iPhone 12 Pro Max, data recovery, water damage, let's go. So we add solder to that tiny CPU, fresh reball CPU, and we hit up a little reball, let them both reflow, sorry. So wir geben dem Ganzen einen kleinen Reflow. Also wir legen direkt los. Da kann man auch mal das Board auf den Tisch werfen, würde ich mal sagen. Ja. So, we got an iPhone 12 Pro Max here. It was mailed in by a customer. He was already in another workshop before. They already separated the board. They were looking for something they can do, but they couldn't. And now it's up to us to swap the board to get access to the important data on this phone. Let's go. Also, wir starten direkt. Was machen wir als erstes? Wir haben 3 Bauteile, die miteinander kommunizieren müssen, um einen Datenerhalt zu gewährleisten. Welche das sind? Das ist in diesem Falle einmal das Logic EEPROM, das sitzt hier oben beim iPhone 12 Pro Max, dann die CPU und auf der anderen Seite der NAND Flash Speicher. Als allererstes würde ich sagen, nehmen wir jetzt mal das Logic EEPROM von der Swap-Platine runter. Ja, hier ist unsere Known Good Platine. Nicht Known Good, unsere Bad Platine. So that's the bad board with the data on it. That's the swap board, the Known Good board. And we just take the Logic ROM, which sits down on here, desolder it, and get the right Logic ROM down to the board. Okay? Das Logic ROM brauchen wir nicht mehr, so this one we don't need anymore at all. We add some flux here and then we go to the bad board. Jetzt gehen wir zu dem wasserbeschädigten Logic Board. People often ask why we don't save data on these boards like this, water damaged, whatever, without swapping them. The problem is that if some others already worked on that board, for us it's bad to find the right way to get access to the important data. And it's just more work searching for getting the phone booting as to just swap it. Ja, also das ist immer ganz wichtig. Warum, wieso, weshalb werden solche Dinge bei uns geswappt, wenn vorab jemand gearbeitet hat an so einem Logic Board, ja, dann ist die Fehlersuche ganz einfach erschwert, ja. Und meistens kommt man vom Hundertste ins Tausendste und das mag man ganz einfach nicht in dem Fall. Ja? Und dementsprechend ist es für uns dann der beste Weg und auch der sicherste Weg, ganz einfach die funktionskritischen Bauteile zu swappen. Ihr seht, dass hier an diesem Logic ROM sich schon der Kleber oben gelöst hat. Ja? Und da ich hier mit einer sehr, sehr kleinen Düse arbeite, bei der die Luft sehr, sehr schnell vorne rauskommt, weil die andere an meinem Platz ist das eben weggeflogen. So the Logic ROM just flew away. Caused by the small nozzle I have to use here because my normal nozzle is at my working place. Now we are right. Jetzt passt das. Das Logic ROM sitzt und ihr hört, der Luftstrom dieser Düse, die ist so mini klein, das sind glaube ich 3 mm oder was, und wenn ihr da dann ein bisschen Power drauf habt, dann kommt die Luft sehr schnell rausgeströmt, dann kann mal was wegfliegen und eigentlich arbeite ich damit nicht gerne. Normal nehme ich die 6 mm und dann passt das so. Normally I just take the 6 mm and it's not a problem at all, but yeah, we will get that here too, not a problem. So, was machen wir jetzt? Wir brauchen als allererstes den NAND-Speicher, so we just need the NAND. Let's go. First we just take down the glue. Als allererstes nehmen wir hier die Verklebung runter. Ich habe auch keine Ahnung. Das ist auch wieder ein schönes Beispiel.
Jemand anderes arbeitet vorher an der Platine, ist ein Wasserschaden. Und wie ihr seht, wischt er hier über die Aufkleber drüber. Ja? Warum? Das ist wieder so das typische Ding. Ich reinige ein Logic-Board nach einem Wasserschaden. Das macht überhaupt gar keinen Sinn. Ja? So, what they did before doesn't make any sense at all. They just cleaned the board. I don't know why. So, and now we just take out the NAND. Ja, jetzt nehmen wir den NAND raus. I don't care about this board. It's all about the components to get access to data. Huh? So, das ist der NAND-Speicher. Den haben wir jetzt raus. So, that's the NAND. This is the part. Oh, doesn't want to focus on, it's too small, I think. Das ist der Part, auf dem die Daten gespeichert sind. Um dann Zugriff zu erlangen, braucht man dann natürlich aber auch noch dementsprechend die CPU und auch das Logic EEPROM. Ihr könnt euch das vorstellen wie eine Tür und die Tür hat verschiedene Schlösser und um die Schlösser aufzusperren, brauche ich die Information oder den Schlüssel aus dem Logic ROM und aus der CPU. So, it's like you have a door and you have no key and the key for the door is in the CPU and in the Logic EEPROM, and then you can get access to open the door. And in this case, it's data. And here we are. CPU is out. Great. CPU draußen. So soll das sein. Und wir reinigen sofort weiter. And we just clean that nice CPU, that nice tiny looking shiny CPU. Diese super geile CPU, die reinigen wir jetzt. Mir geht da immer noch voll einer ab, wenn ich sowas mache, ja. Das ist, ich mache den ganzen Tag wirklich nichts anderes. Ja? Ihr könnt euch das so vorstellen, das ist mein Leben. Ich mache nichts anderes. Ja? Ich mache den ganzen Tag, mache ich nur so eine Scheiße. Ja? Ich kümmere mich nur darum, dass die Daten aus diesen Chips irgendwie rauskommen. So, I just care about data the whole day. So, okay, we add some flux here. And we take our solder iron. Wir nehmen unsere Lötspitze. Und was brauchen wir noch? What do we need, Tim? Solder paste. Mein Gott. Du musst auch kommen wie aus der Pistole geschossen. So we add solder to that tiny CPU. Dann, das war's. Was machen wir jetzt, Tim? What do we do now, Tim? Das reinigen wir nochmal drüber mit Hitze. Ja doch, das kommt schon etwa hin. Wir reinigen den Kleber von der CPU. We just clean the glue from the CPU. Wir hatten früher in der alten Firma, so back in the days in the old company, so it was small rooms
Das war wirklich, war eng dort. Wer bei uns mal zur Schulung war, der weiß das. Die haben ja auch das Ladenlokal und die Werkstatt damals dann gezeigt bekommen. Und da war es wirklich so, dass wir teilweise nachts dort gesessen haben und dann auch viel getrunken haben und währenddessen solche Jobs erledigt haben. So, just for fun, because we just love what we do, ne? Weil wir wirklich dafür leben, was wir da tun. Ja? Können viele nicht so ganz verstehen. Das ist wirklich eine Lebensaufgabe. Und wir machen das auch mit Begeisterung. Ja? Sonst würde ich das nicht so lange machen und sonst würden auch andere, die hier arbeiten, das nicht schon so lange machen. Ja? So, that's like, you need to love what you do every day, every fucking day. You need to get out of your bed and just thinking, yes, I can go to work and I can do exactly that what I want to do. Ja? Das ist ganz, ganz wichtig. Augen auf bei der Berufswahl. Ja? So just keep your eyes open while you are searching for a job. And again with a bowl of soda. Und, was haben wir jetzt hier, Tim? Das sieht doch super geil aus. Clean-ass CPU. So, das ist eine ordentlich sauber gereinigte A14 CPU. That's a really clean A14 CPU. Backside and front side need to be cleaned. Then going around one time by using the knife. Dann noch einmal rundum mit dem Messer. Und dann wieder mit der Bürste. And then again using the brush. And now we should have a clean CPU. Ja, jetzt haben wir das, was wir wollten. Wir haben eine schön aufgereinigte CPU, die wir jetzt reballen können. Dann reballen wir den NAND, dann ballern wir alles auf das Swapboard drauf. Und was habe ich wirklich vergessen. Ich habe heute an alles gedacht. Mein Stencil. Eine Sekunde. I forgot my motherfucking stencil, baby. So. Wollt ihr wissen, was ich heute schon gearbeitet habe? Do you want to know what I did on jobs today? Yes. Please. Today in the morning I started with a Xiaomi Redmi Note 8. Data recovery by board swap. After that I prepared swap boards for 12 Pro, 12 Pro Max and XS Max, two of them. Then I did a data recovery board swap on an iPhone 12 Pro. Then I did an iPhone XS Max and now I'm just doing an iPhone 12 Pro Max. All swaps, Top-Layer Swaps. Ja? Also heute von Xiaomi Redmi Note 8 über Vorbereiten von Logic Boards bis hin zu iPhone 12 Pro Swap, iPhone XS Max Swap und jetzt sind wir beim 12 Pro Max 12 Pro Swap und jetzt sind wir beim 12 Pro Max Swap. Ja, und den machen wir jetzt im Video. And this one we just do in the video today for you. Only for you, my beloved channel, and follow us and subscribe us and whatever. Ja, das machen wir doch gerne für euch. So, now we can just reball that tiny, nice looking CPU. Jetzt können wir wirklich diese wunderschöne CPU reballen. Ja, dieses Rechteck Rectangle CPU. Back in the days we saw a lot of quadratic CPUs. Ne? Früher war alles quadratisch, jetzt ist das Ganze ein bisschen anders vom Design her. Aber
ist auch kein Problem. Muss ich nur an alles gewöhnen. You just have to learn and to work on this shit and then it's not a problem at all. We add some flux. Ballern da ein bisschen Flux drauf. Dann we wait for cooling down. Then we go over by using a wipe. Great. What do we see here? A nice looking, fresh reballed CPU, and we hit up a little reball, let them both reflow, sorry. So, wir geben dem Ganzen einen kleinen Reflow. Und dann sieht das schön aus. Danach geht es weiter mit dem NAND. Natürlich einmal rundum. Dadurch, dass wir keinen Kleber weggeschabt haben, haben wir da natürlich jetzt ein bisschen Kleber dran hängen. Schaben wir einmal weg. We just scrape away the glue around the NAND one time. After that, the bolts are okay here. So, go here and you come to me. Und wir reballen den NAND-Speicher. And we just reball the NAND flash. This is where the data is stored in. Da drauf sind die wichtigen Daten. Ich sage es immer und immer wieder bei solchen Videos. Die Daten sind da drin, aber wir kommen nicht ran. Ja, wir können nicht einfach den Speicher jetzt in irgendeine Apparatur legen und auslesen. Das funktioniert nicht. Wir brauchen mehrere Bauteile, die miteinander kommunizieren müssen, um den Datenhalt zu gewährleisten. So it's like data is stored in this chip, but we can't read that chip. We only can read the underlying data, the system data, sysconfig, but not more. Gray pads right on the NAND. So now we are done with the ready reballed NAND, and we can go over to the swap board. Give me the focus, give me the focus, give me the focus. Here, yes. Over to the swap board. Also, jetzt hauen wir alles rüber auf das neue Logic Board. We go over to the new board, which I used several times. Ich habe das schon mehrfach genutzt. Das machen wir immer so. Wir bereiten ein Swapboard vor und nutzen das dann etliche Male, um Daten zu retten. So, wir verlöten den NAND. We just solder down the NAND. Dann and we go to the other side for soldering down the motherfucking CPU. We clean one time. Like this. Oh, looks pretty amazing. Sieht immer richtig geil aus. Das können wahrscheinlich nur Menschen verstehen, die sich für sowas begeistern können, aber ich mag das. Hier haben wir noch Bauteilchen rumfliegen, kein Problem. Und jetzt schauen wir mal, ob da jetzt Schmutz rangekommen ist.
Sollte passen. Should work. Hopefully. So we go down to the board. Place the CPU here. Looks good. And we get some hot air to it. Ja, jetzt Heißluft. Dann, wir warten kurz. Das war's. Und jetzt können wir dann dementsprechend gleich einmal schauen, ob das Logic Board booten möchte. And we have a look if this Logic Board wants to boot again. Just have a look for the CPU. Looks amazing. Can you see the boards here? They look pretty good. Okay, we just take a screen. Wir nehmen uns einmal einen Bildschirm. Dann den Annäherungssensor, die Ambient Light Sensor. Then we take something to get the screen to. Then we connect the right cable. The right cable is important. And after that, this looks good. We just try to boot it. Wait. And boom! Boom! We have an Apple, baby! iPhone 12 Pro Max board swap. Quick and fast, I think about 15 minutes and we are done. And we have access to all the important data on the phone. Tim has to blur the background of the phone, okay? Because this is private. So, but you see, no problem at all. And access to important data, das ist immer sehr, sehr wichtig. Wir haben wieder Zugriff auf all die wichtigen Daten auf diesem iPhone 12 Pro Max, nachdem wir den Top-Layer geswappt haben, sprich die für den Datenerhalt erforderlichen Bauteile, CPU, NAND, Logic EEPROM auf eine neue Platine übernommen und jetzt sichern wir für den Kunden die Daten. Ja? So, noch einmal kurz warten. Kann auch sein, dass wir jetzt noch einmal einen Reboot haben. Wobei, nö. Ja, wir haben nochmal einen Reboot. Das ist kein Problem. Ich hau ein Update darüber und dann ziehen wir die Daten runter. Ja?